Schau dir erst mal die herrliche Landschaft an. Oh, ich weiß nicht. Ach, guck mal, das ist aber nett. Sogar ein Moorbad haben sie hier. Oh, ich weiß nicht, hier mit dem Zaun rumrum, da geht's ja ganz schön runter. Schau, Schatzi, jetzt komme ich doch noch zu meiner Wellnesskur. Und das auch noch ganz für umsonst. Ein richtiges Schlammbad. Was wir uns da nur an Kosten sparen können. Wie willst du denn da überhaupt runterkommen? Da ist ja nicht mal eine Leiter da. Schatz, jetzt entspann dich doch mal. Nee, ich weiß nicht, so kann ich mich nicht entspannen hier. Stinken tut's, überall das Viehzeug. Nee, ist das immer so? Für sowas gibst du mein Geld aus? Schatzi. Was nu wieder? Mensch. Also, Hasi, bei aller Liebe. Ist doch aufregend. Das kann man sich sogar liefern lassen.